Okay. Hm, das ist doof. Bei Hop habe ich schon, glaube ich, sechs oder sieben Stunden drauf Spielzeit, das ist schon ein bisschen weiter. Von daher. Ja, das Problem ist, das ist doch sehr anstrengend, das Spiel. Das ist halt was, was doch extrem nervt. Wenn die ganze Zeit nur Frustfaktor hast, weil du Laufen verlierst, macht es mir persönlich keinen Spaß. Guck, ob ich jetzt vielleicht noch ein simpel durchschaffe, aber das funktioniert halt nicht. Als Hintergrundinformation für Hoppe. Wir haben beim Glücksspiel im Casino des Teufels eine Wette verloren und jetzt haben wir unsere Seele verspielt. Jetzt dürfen wir sie wieder holen. Beziehungsweise müssen wir ihn auszahlen, damit unsere Seele wieder freikommt. Ich bin echt gut, richtig gut. Nicht. Das war wohl eben richtig fies. So wirst du es nicht schaffen. Ein Brawl ist sicherlich beruhig. Du bist auf. Der hat mich auch ein bisschen gewundert. Auf jeden Fall haben wir unsere Seele verwertet. Ich würde gerne wissen, wie man Mughead noch spielen kann. Das ist der Bruder von Cuphead. Das ist der Blaue. Das ist ein Kopf und Becherkopf. Aber irgendwie muss man die Story hier einfangen. Das ist der Blaue. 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 Das ist dieserástliche Schifft Pierre. Du kannst du schüppel. Bist du uns drauf? Na endlich. Oh, auf simple grade B, nicht schlecht. Und jetzt? Komm her, unten. Ach. Ah. Zufrieden? What are you looking? It's my ship. Ha. It's not my fault. I've been busy fighting for this casino. Now I got the safe up to save my place to fix it. Okay. Do you want a regular level? One and gun. And begin! There we go. Musik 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 Jin Musik Hey, ich will Münze haben, wirst du hier? Hallo, Münze. Toll, grüße ich mir rein. Ich will diese Münze haben. Ich will das nicht. Ich will das nicht. Ich werde für mich nicht verarschen. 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 Na ganz toll. Hier geht's. Ich werde für mich nicht verarschen. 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 Ich werde für mich nicht verarschen.